Hallo Leute, Sion hier und willkommen zurück zu Let's Play Metal Gear Solid 3. Beim letzten Mal haben wir hier bei dem Wasserfall aufgehört, nicht wahr? Und haben da wieder auf Iva getroffen. Schauen wir mal, wie das Ganze weitergeht. Oh, erstmal wird geknuspert. Also ich bin jetzt kein Wissenschaftler, aber würde man das Feuer sehen? Ich meine, den Rauch? Könnte der Rauch durch... was interessiert mich der Rauch? No thanks. Willst du was? Nein, danke. Ich hätte gern was davon. Don't like Oder snakes. davon. Not for dinner. Didn't you have to eat them at the cage? Ja, aber auf jeden Fall meine Frage, ob der In Rauch my sichtbar training, we wäre always hinterm got the good Wasserfall. stuff, Das würde mich French, interessieren. Italian, that kind of thing. A regular Matahari. The least you could do is call me Cynthia. Tell me something. How does it feel to spy on your own country? I can't say it feels good, but it's my job. Can't even eat a snake during a mission, huh? I wouldn't mind eating you. Dann kommt sie an, ihr kraxelt. Zack guckt so wie, oh mein Gott, was hast du vor? When this mission's over, you'll have to treat me to a nice dinner. What do you want to eat? Let's see. How about sushi? Sushi? Ich muss gestehen, ich habe noch nie Sushi It's gegessen. Japanese. I hear it's all the rage right now. Supposedly, it's made from raw fish. Raw fish. Just the place for my survival techniques. Damit kriegst du jede Frau im Snack. Ah, schaut euch mal das hier genau an. Da er nur noch ein Auge hat, wird er wohl nicht mehr wirklich das Gefühl für den Raum haben und deswegen hat er den nicht erwischt. Ja? Das muss ihn frusten, ey. Das wird ihn auf jeden Fall frusten. Thank you, Snake. Dass der Snake I'll be your eyes for dir das now. Leben gerettet hat und dafür sein Auge geopfert hat? Ja, weil sonst hätte Ocelot ja ziemlich sicher die Gute abgeknallt, ne? Behaupte ich jetzt mal. Wahrscheinlich war das darauf bezogen. Der Snake hat irgendwie keine Lust, ha? Thank you, Snake. Oder doch? Macht er doch mit? Nee, irgendwie nicht. Stehst du nicht auf Frauen, oder? Don't worry about it. Are you all right? Vielleicht hat er mehr erwischt als nur das Auge. Badumts! It's not like I can't see. I've got one good eye and can still fire a gun. Really? Good. Alles klar. Es müsste langsam mal die Bonusszene kommen, nicht wahr? Die ich euch versprochen habe. Snake. Oh ja, jetzt kommt sie. Genießt es einfach. There's something in here. It's so hard. When did it get like that? Hold still. Let me do it. Alles was du willst. You know, I've been trained to do this kind of thing myself. Just relax and let me handle it. Die Schatten sind einfach zu geil. How small it is. Yeah, but it gets the job done. Really? Here, lift up your hips. Like this? Yeah. Ja. Au. You're pretty good at that. Yeah. Everybody tells me that. Hold steady. I'm not done yet. There. A transmitter. Jupp, die Szene kriegt ihr nur, wenn ihr das That schöne how they Ding do nicht it in rausnehmt. KGB? Sometimes. Would you rather I did it American style? But how'd you know there was a transmitter lodged there? That's some female intuition you've got. Nun ja, das war genug Zeit, die wir hier verschwendet haben, ne? Leider. Ah, ihr seht schon, die Cutscenes werden wirklich kürzer in letzter Zeit. Gefällt mir sehr. Didn't you steal some explosives out of the fortress? C3, a highly potent explosive from the west. It can be molded into any shape, like clay. With just this much, you could blow up the Shagohod and the lab along with it. Is that right? Yeah.
But there's a trick to using it. Tell me about it. Well, what do you think? Oh. Ich kenne mich mit Sprengstoff leider nicht so aus, Leute, deswegen kann ich dazu leider nicht allzu viel The sagen. Shagohod's booster unit uses liquid fuel. The fuel tanks are in the main wing of the weapons lab in the hangar housing the Shagohod itself. So I should blow up the tanks. That's the basic idea. It should be enough to blow up the entire hangar. There are 4 fuel tanks. In order to destroy the hangar, you'll have to set explosives on each of those tanks. All 4 of them? It should be no sweat for you. Besides, the scientists had the day off today. So the hangar's completely deserted. Ja, schön wär's. Not quite. They've still got guards posted there. So what do I do after I set the C3? The bombs run off a timer. Once the timer has been set, the countdown will begin. When the timer reaches 0, the bombs will all go off at once. How long do I have? 20 minutes. Once the Phase 2 trials are finished, I wouldn't be surprised if they kill all the scientists to prevent them from talking. So you've got to act fast. I'll take care of it. Sowieso. Aber ich verstehe die Logik immer nicht. Sachen fertig gebaut, zack, töten. Wieso? Eva, did you get the data Die könnten on doch noch was Shagohod Besseres from bauen. Sokolov? Aber gut. Yeah, that's the mission I was given. By Khrushchev? America doesn't have any use for it, does it? But I haven't forgotten my other mission either. Oh, die Helping Narbe you ist out. gut verheilt im Gesicht. Ah, die können doch nicht so lange da drin gewesen sein. Das war doch garantiert nur Follow eine this Nacht. cave and go up the ladder at the end. You'll come out inside Groznygrad, just southwest of the weapons lab. Ah, das trifft sich gut. Do you remember when you went to rescue Was habe ich gesagt, von Sokolov? wegen die Cutscenes werden kürzer? Remember there was a locked door when you entered the main wing from the second floor of the east wing? Yeah. That's the entrance to the Shagohod's hangar. Use this key to open that door. The door right when I entered the main wing? Got it. What about you? I'll get things ready for our escape. There's a rail bridge to the north. I'm gonna set a bomb there, so I'm taking half of the C3 with me. Right. I'll set off the weapons lab then. Try not to be in the neighborhood when it happens. Gotcha. And watch out for Ocelot. He suspects you're not who you say you are. Don't worry. The Colonel still trusts me. And I have my ways. There's not a man alive who can resist my charms. Besides you, of course. I'm just warning you, Eva. That's all. I know. Okay, let's go. You seem like you were born on one of those. If I didn't ride every day, I couldn't go on living. Huh? When I'm riding, the wind hits me so hard that it hurts. That pain keeps my mind off the pain of having to be someone else. It's not easy always fooling myself like this. It's only when I'm on the bike that I'm Das free Leben to eines be the Spions real gegen me. das eigene Land, ja? Das wird I only garantiert get ein off my hartes bike Los sein, when aber I mehr oder fall in weniger love hat sie sich das ja trotzdem or fall dead. selbst ausgesucht. What's your name? Tatiana. No. Your real name. What's wrong with Tanya? Okay, Tanya. Don't let anyone see you. Oh, this? It's a button camera. What did you do that for? Insurance. To make sure you don't double-cross me. Ah, ja. Den Sinn verstehe ich zwar nicht, aber gut. Hey, What? you're gonna get wet again. Ja, scheint ja scheißegal zu sein, Snake, aber wir werden garantiert auch nochmal nass, ha? Denn wir können uns jetzt wieder vorwärts bewegen, allerdings sollten wir erstmal zurückgehen. Kurz gucken, eigentlich müsste hier was liegen. Ja, das hier meine ich eigentlich nicht. Wo ist es denn? Moment. Ne, Moment, das ist... Ne, das ist ein Schalldämpfer.
Kann es sein, dass es schon in meinem Inventar ist? Und zwar rede ich von der Uniform von The Sorrow. Da, die Geisteruniform von The Sorrow. Die ist ziemlich genial. Die hat nämlich eine richtig geile, besondere Fähigkeit. So ähnlich wie auch die Moos-Tarnung zum Beispiel, die lädt ja unser Leben auf. Und die Tarnung von The Sorrow hat einfach mal eiskalt die Fähigkeit, dass keiner euch mehr hört. Das heißt, ihr müsst nicht mehr schleichen, wenn ihr irgendwie von hinten kommt, sondern könnt die Gegner so greifen, wie es in Metal Gear 1 und 2 war. Einfach hinrennen und zack. Aber gut, ich will nochmal hier raus, denn zuallererst springen wir einmal in das Wasser hier. Hier müsste es nämlich noch eine Bemalung jetzt geben, die es ja auch erst gibt, wenn man seine Sachen wieder hat, weil sonst kann man die nicht mitnehmen. Zack, einmal Kabuki geholt. Die, ja, wie gesagt, wenn ihr alle Bemalungen haben wollt, müsst ihr sie eben auch mitnehmen. Deswegen habe ich die jetzt schnell noch geholt. Und des Weiteren sind die Gegner auch weg und die Tsushinoko befindet sich jetzt auch wieder hier. Und zwar genau da. Seht ihr? Da ist das schöne Tier. Das hat hier quasi auf uns gewartet. Ist eben auch erst da, wenn man seine Sachen wieder hat, weil sonst kann man das Tier ja gar nicht mitnehmen, ne? Und das ist eine Sache, die ich überhaupt nicht verstehe. Wir konnten kein CQC machen, wo wir uns in Gefangenschaft befunden haben. Aber jetzt ist es mit der Gabe möglich. Ich verstehe das nicht. Ich würde es gern verstehen, weil es wäre viel nützlicher, wenn man in Gefangenschaft CQC machen könnte. Das würde die ganze Stelle bei der Flucht von Grosnigrad um Welten erleichtern. Aber gut, ich weiß nicht, woran das liegt. Man kann es halt nicht. Leider. Aber gut. So, nehmen wir einmal Betäubung. Denn wir wollen diese Schlange immer noch weiter mitnehmen. Wenn ihr nämlich, wie gesagt, die ja, alle Bemalungen haben wollt, müsst ihr die mitnehmen. Weil dafür gibt es ja eine Bemalung quasi am Ende. Das heißt, ihr müsst bis zum Ende des Spiels eine Tsushinoko im Inventar haben. Und eigentlich hatte ich auch eine Ratte im Inventar. Aber tut mir leid, Redman, jetzt muss ich mir eine neue suchen. Schauen wir mal. Ob es hier vorne nochmal eine gibt. Ja, ach, das kann ich auch gar nicht mehr mitnehmen. Übrigens, es gibt noch eine kleine interessante Sache, die ich euch empfehlen würde mitzunehmen. Die hättet ihr vorher zwar schon sammeln können, aber die wäre, weil unser ganzes Essen ist ja inzwischen weg, nicht wahr? Deswegen hätte es keinen Sinn gemacht, das vorher zu sammeln, deswegen habe ich das vorher auch nicht erwähnt. Aber ab jetzt wird das Ganze nützlich. Wo sind die Dinger? Ich rede nämlich von einer gewissen Pilzart, und zwar diesen hier, den Glühpilzen. Wer das Spiel schon gespielt hat, der wird wissen, wofür die sind. Wer es nicht gespielt hat, ja, der lässt sich einfach überraschen, sage ich mal. Ja, das ist gut. So, es müsste aber hier noch einer sein. Und wie viele Ratten und alles es hier gibt. Und warum sind hier keine Wächter? Im Übrigen, wir können uns jetzt übrigens nicht mehr als Wissenschaftler verkleiden, weil ja die ganzen Wissenschaftler heute gar nicht da sind, ne? Das heißt, es würde wohl auffallen, wenn wir als einer rumlaufen würden. Falls ihr den Frosch sucht, der ist irgendwo in diesem Raum, glaube ich. Aber das ist jetzt gerade uninteressant, sondern hatte ich ja noch eine Bitte, und zwar vom Not Commander, wo führt Karton C hin? Schauen wir uns den mal kurz nochmal genau an, was der für eine Aufschrift hat. Ich weiß es gar nicht, weil das Kartonsystem habe ich hier nie genutzt. Aufschrift an der Seite ist nicht lesbar. Ja, wo führt Karton C hin? Ich kann es dir leider nicht sagen, weil ich die Kartons nie benutze. Weil die Kartons, mit denen kann man sich ein bisschen rumkutschieren lassen. Zum Beispiel in Metal Gear 1 bei den LKWs und so weiter, dass man in die verschiedenen Gebiete gefahren wird. In Metal Gear 3 habe ich das aber nie genutzt, weil, weiß nicht, bin davon eigentlich kein Fan. Es ist einfach, ich sag mal, es ist unnötig. Aber gut. Moment, das Infrarot will ich mir noch ausrüsten. Aber Leute, ich werde jetzt hier einen Schnitt machen und beim nächsten Mal geht's zurück in Richtung Grosnigrad. Mal sehen, nein, nicht Wasser, Splitter. Mal sehen, wie die Sicherheitsanfrage da jetzt ist, nicht wahr? Ich sag mal, bis zum nächsten Mal, bis dahin und bis dahin.